Mit Nico ist Feierabend. Das hat er sich selber eingebrockt. Mal abgesehen von seinen mitunter grenzwertigen Aktionen, hat Nico immer wieder die Spielregeln gebrochen. Er hat mehrfach sein Mikro abgelegt. In der Reality ein absolutes No-Go. Und um das zu toppen, hat er auch noch die Kamera abgedeckt. Schön doof. Wer fault, der kriegt die rote Karte. Nico, das hat Konsequenzen. Okay, dann gib mir welche. Du kriegst noch eine halbe Stunde, um deine Klamotten zu packen. Dann kommt das Shuttle zum Flughafen. Adios. Okay, und das kann man auch nicht wieder gut machen? Leider nein. Okay. So ist es. Time to say goodbye. Mal sehen, ob da jetzt viele Tränen fließen. Oder auch nur eine. Seid ihr bereit für die ultimative Runde? Flaschen drehen! Belly! Belly! Belly. Nico, Zeit läuft. Nicht quarzen. Tschüssi sagen. Belly, ich frage dich. Ja, war diese Scheiße. Wahrheit oder Pflicht? Wahrheit. Belly, wenn man dir jetzt sagt, du musst mit einem von hier jetzt vögeln, welcher wär's? Ich glaube, mit dir. Danke. Jetzt bist du dran. Mach. Nico, auf geht's. Valentina. Wahrheit oder Pflicht? Wahrheit. Stehst du auf Analfix? Aha. Nico macht einen Sitzstreik. Der ist echt unbezahlbar. Letzte Warnung, Bro. Jetzt ist der Zeitpunkt, wo ich gehen muss. Nein. Nein, ich lass das. Nein, aus der Show. Das ist schon abgemacht. Was? Großes Staunen. Wenig Schmerz. Passt schon. Er muss gehen. Wegen Regelverstoß. Zwei, drei Sachen sind vorgefallen, die vielleicht unnötig waren. Ich finde es sehr gerechtfertigt, weil wir alle müssen mit den Kameras klarkommen. Ich glaube, wenn du hier rausgeschmissen wirst aus einer höheren Macht, dann musst du auch irgendwie Scheiße gebaut haben. Und von dem her wird schon nicht zu Unrecht gewesen sein. Hey. Danke, geil, für die geile Zeit, man. Wir sehen uns. War lustig, ey. War mega schön. Schön. Kurz, aber lustig. Ich komm gut nach Hause, hat mich gefreut. Mich auch. Digga, cooler Typ, lass dich nicht verändern. Nein. Ja. Mach das Beste draus. Pass auf dich auf. Trink jeder einen für mich mit. Ja. Machen wir. Ja, Bruder, das mach ich. Tschüss. Ich geh mir kurz wieder zum Flaschen drehen. Und damit wäre die Trauerfeier für Nico auch schon beendet. Schade, aber selber schuld.